Die Andacht zum Tag aus den Pfarrämtern in Grünstadt. Ich gehe oder liege, so bist du um mich und siehst alle meine Wege. Von allen Seiten umgibst du mich. Hallo, hier spricht Lisa Sauter aus Erpolsheim. Du, wo ist denn der liebe Gott? Meine Nichte ist jetzt 5 Jahre alt und quasselt und quasselt und quasselt und fragt mir Löcher in den Bauch. Ganz die Tante. Gerade ist sie in so einer Phase, in der sie wirklich alles wissen will. Und davon am besten viel. Warum ist dies? Warum ist das? Weshalb geht das so? Und du, wo ist eigentlich der liebe Gott? Tja, was antwortet man da denn jetzt drauf? Im Himmel? Ist da der liebe Gott? Sitzt er da auf einer Wolke rum und schaut runter auf uns? Ein alter Mann mit Bart, der sich anguckt, was wir den ganzen Tag so treiben? Was antworte ich denn, wenn ein Kind mich das fragt? Wo ist Gott? Ganz schön entwaffnend, diese Frage. Ich bin da schon ins Grübeln gekommen und habe auch erst mal überlegen müssen, was ich ihr darauf denn jetzt antworte. Schwierig, oder? Mir ist dann doch noch ein Psalm eingefallen, der ganz gut passt. Darin steht, ich gehe oder liege, so bist du um mich und siehst alle meine Wege. Von allen Seiten umgibst du mich. Die Frage ist also nicht, wo ist Gott, sondern wo ist er eigentlich nicht? Das habe ich ihr so natürlich nicht gesagt, denn damit wäre sie sicherlich nicht zufrieden gewesen und hätte mich weitergelöchert. Also habe ich ihr Folgendes geantwortet. Weißt du, Gott ist irgendwie wie die Luft. Sie ist da und dort. Überall, wo du hinsiehst und wo du nicht hinsiehst. Du siehst sie nicht und doch ist sie da. Du brauchst sie, dass du leben kannst und du musst dir nichts dafür zurückgeben. Die Luft ist um dich, über dir, unter dir, neben dir. Sie ist in dir, in den Tieren, in den Bäumen. Sie wohnt in den Häusern und zieht durch alle Ritzen. Sie kann kalt und warm sein, die Richtung ändern und alles wild herumwirbeln. Sie kann Blätter tanzen lassen. Im Winter kann sie kalt sein und wehtun und im Sommer dich warm streicheln. Egal, was du gerade machst, Gott ist da, wo du bist und gleichzeitig ganz woanders. Gott ist nicht da, wie du und ich da sind, so mit Beinen und Armen und einem Kopf an einem bestimmten Ort. Gott ist wie die Luft, immer und überall, auch wenn du ihn nicht siehst. Lasst uns beten. Herr, du bist, wie du bist. Ich kann es nicht fassen. Du stehst mir zur Seite. Du ebnest meinen Weg. Du umgibst meinen Geist mit deinem Geist. Du schenkst Leben und bleibst in deiner gnadenreichen Gabe. Herr, wir können nicht erahnen, wie groß du bist. Wir können deine Güte nicht messen. Halleluja. Sei begleitet vom Segen des Herrn. Es segne und behüte dich, der allmächtige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen.